Schön, dass ihr wieder da seid. Mir ist geschrieben worden, ob ich nicht einmal kann über das Schnarchen reden. Ich kann über das Schnarchen reden, und zwar, was hat Schnarchen eigentlich mit gesund Altwerden zu tun? Schnarchen ist nicht leicht, dass es lästig ist für uns selber, weil man eigentlich recht gerädert und müde im nächsten Tag ist, sondern es ist auch lästig für einen Partner, für die restliche Familie, weil das teilweise so laut ist von den Dezibel her, dass man das durch Tieren durchhört und vom Partner daneben ganz zu schweigen. Gell? Also Schnarchen kann krank machen, gell? Vor allem wenn da Atemaussetzer dabei sind. Das heißt, wenn ich längere Atemaussetzer habe und das mehrmals die Minute, mehrmals die Stunde, okay? Das heißt nachher, dass einfach mein Hirn mit Sauerstoff unterversorgt ist, mein Herz mit Sauerstoff unterversorgt ist. Ich bin am nächsten Tag bei der Arbeit müde. Okay? Ich bin einfach nicht ausgeschlafen. Es kann zu Herzrhythmusstörungen kommen. Es kann, der Stress einfach durch den, dass ich nicht ausgeschlafen bin, Blutdruck steigt, gell? Der Blutdruck ist erhöht. Schlimmstenfalls kann man es wirklich zu einem Herzinfarkt oder einem Schlaganfall führen. Gell? Was sind eigentlich die Ursachen für Schnarchen? Also, es ist oft, dass einfach die Scheidewand in der Nase verwachsen ist, dass da nicht die Luft ankommt, das muss mit dem Mund geatmet werden. Meistens, Kinder schnarchen auch. Bei den Kindern sind es meistens vergrößerte Mandel, was drin sind, deswegen schnarchen Kinder. Und bei den Erwachsenen tritt das meistens in der zweiten Lebenshälfte auf, also weil jemand älter wird. Und zwar deswegen, weil einfach die ganze Muskulatur nicht mehr so straff ist und die Zunge in die Nacht beim Schlafen einfach nach hinten fällt und mit dem Ein- und Ausschnaufen nachher einfach da hinten das Gaumensegel anfängt ganz narrisch zu flattern, gell? Weil da hinten einfach nicht mehr der Durchgang in die Luftröhre offen ist. Übergewicht, also wirklich so der Bautyp lebensbejahend, gell? Also für mich ist das eher lebensverneinend, also übergewichtige Leute. Gell? Weil sie alles Fett da haben, hinten, also Fett ist ja überall auch am Zungengrund und so, auch durch den wieder nicht Platz ist da hinten für die Luftröhre. Gell? Frauen in die Wechseljahr, also nach die Wechseljahr, weil eben auch das Gewebe einfach schlaffer wird. Gell? Und auch Frauen in der Schwangerschaft, weil in der Schwangerschaft muss das Gewebe von der Frau weich werden, damit sich Bauch dehnen kann, damit das Baby da drin Platz hat, wird halt auch da, was habe ich geschnarcht in der Schwangerschaft, das kann ich mich gut erinnern. Also ich habe mich selber wirklich Auge weg, gell? Aber das ist einfach, weil das Gewebe weich wird und nachher das einfach nicht mehr da hinten straff ist, sondern da alles zurückfällt, die Zunge eben hinten. Und dadurch kommt es eben zu schnarchen. Was noch ein Grund ist, dass Frauen das viel schneller hören. Eine Frau hat viel einen leichteren Schlaf wie ein Mann. Also das wird auch genetisch bedingt sein, dass eine Frau einfach durchs Kinderkriegen, durch die Babys, dass sie die Nacht ein Baby hört, einfach viel schneller aufwacht wie ein Mann. Mann schläft viel tiefer und lauter, aber auch, gell? Also Männer tendieren eher zum Schnarchen. Gell? Also, was kann man da jetzt eigentlich tun gegen das Schnarchen? Ich will jetzt nicht sagen, getrennte Schlafzimmer, aber vom Schlaf her, ganz pragmatisch gesehen, also ohne dass ich da jetzt muss, ich kann meinen Partner ja nicht verlassen und was denkt denn der dann von mir? Schlafen, einen erholsamen Schlaf hat jemand besser, also einen besseren erholsamen Schlaf, wenn jemand alleine schläft. Gell? Es hat jetzt nicht jeder die Räumlichkeiten auszuweichen. Es gibt anscheinend, also ich habe es ein bisschen gegoogelt, es gibt anscheinend so Schnarchvermeidungswesten. Das ist wie so ein Rucksackel unzulegen und ich kann mich mit so einer Weste, wenn ich mir die Nacht unschnall, kann ich mich nicht am Buckel ran. Weil logisch, wenn ich am Buckel liege, fällt mir die Zunge viel leichter nach hinten, wie wenn ich auf der Seite liege. Okay? OPs, das war die letzte Option, die ich mir für mich überlegt habe, weil natürlich Narbengewebe ist Narbengewebe, geschnitten ist geschnitten, es ist dahinter die Zunge, es geht dann ums, kann ich noch gut schlucken, kann ich noch gut reden, gell? Also das war alles auch zu wegen, dass OP für mich die letzte Option war. Und was es nicht gibt, sind Medikamente gegen Schnarchen, die gibt es nicht.
was es gibt. Und das hat mir zum Beispiel, mir persönlich am besten eingeleuchtet, was ich gefunden habe, sogenannte Protrusionsschienen. Und das darf ich jetzt gerne erklären. Ich habe zwar keiner da, aber ich darf auf meine, am Beispiel von meinen Knirschschienen, darf ich eigentlich versuchen zu erklären, was eine Protrusionsschiene ist. Also das macht der Zahnarzt normalerweise. Und das sind zwei Beißschienen von mir. Also das ist die von oben, das ist die von unten. Und die Beißschienen wurden einfach so, also vom Kiefer einen Abdruck gemacht, so Schienen gemacht, die Daten da hinten zusammenhängen, also meine sind ja nicht für das gerechnet. Und die waren so versetzt, so quasi, dass, jetzt tue ich es übertreiben, dass der Unterkiefer nach vorn gezogen, so richtig so, wenn ich es übertreibe, weiß nicht, sieht man das. Und da die Zunge ja am Kiefer hängt, dann wird die Zunge mit nach vorn gezogen und der Weg für die Luft in die Luftröhre war somit frei. Gell? Also so etwas lasse ich mir am ehesten sagen, gell? Dass das funktionieren kann. Gell? Dass man sich also eine Schiene anpassen lässt. Wie gesagt, da müsste man mit dem Zahnarzt reden. Oder das kann, also ich denke mal auch bei uns, da die Zahnärzte, wenn sie es selber nicht machen, wissen zumindest jemand zu empfehlen, wer das machen darf. Gell? Das kann eine Lösung sein. Und sonst, wie gesagt, war ich wirklich dafür, auch für getrennte Schlafzimmer, weil ich kann mich erinnern, wie viel meine Eltern gestritten haben, wie die sich gegenseitig beschuldigt haben, du wächst mir mit dem Schnarchen, du wächst aber mir mit dem Schnarchen. Und um das zu vermeiden, eben einfach da eine Entspannung innen zu bringen, kann man ja auch getrennt schlafen. Man kann sich ja besuchen gehen gegenseitig. So, und damit verabschiede ich mich soweit zum Schnarchen, gell? Und mich freut es, wenn ihr das nächste Mal wieder dabei seid. Vielen Dank!